Hey Flair-Profis, ich bin der Janosch. Im heutigen Video geht es um das Thema Ansprechen, und zwar nicht um irgendeinen Spruch oder eine Herangehensweise, wie du cooler kannst rüberkommen, sondern im Gegenteil, wie du dich mehr kannst verletzlich machen und durch das mehr Erfolg bei Frau kannst haben. Tönt das wie ein Widerspruch? Dann schau doch mal das Video rein. Das ist ein kleiner Ausschnitt aus meinem Flirt-Seminar, das ich regelmäßig gebe, und dort gehe ich genau auf das Thema ein. Ich würde sagen, legen wir gleich los. Wenn jemand ein Trauma hat, was ist das Beste, was man machen kann, um das Trauma loszuwerden? Was ist eigentlich der Schlüssel? Ja, und vor allem durch die Angst durchgehen. Wenn du das Trauma gehabt hast, dass du mal verschlagen worden bist, zum Beispiel vom Da trifft dich wieder mit ihm. Genau. Der Bahnhof. Dann ist der beste Weg, durch die Angst durchzugehen. Wenn du Ansprechangst hast, wenn du Angst hast vor diesen hübschen Frauen, was sie echt mit dir alles machen könnten, was ja eigentlich grösstenteils Humbug ist, dann ist das Beste, durch das durchzugehen und zu dieser Angst zu stehen. Und jetzt kommt meine Empfehlung. Du kannst zu einer Frau hingehen, vielleicht tust du ganz kurz ein bisschen beobachten, dass sie nicht gerade am Rennen ist oder irgendwie so, dass sie vielleicht am Treffpunkt kannst du eine, am Treffpunkt ist ein super Ort, sind eh alle am Warten, dann wartet dort eine, gehst zu ihr ran, wenn sie einigermaßen entspannt, weißt du, es muss nicht super, es muss jetzt nicht gerade Blickkontakt, aber einfach ein bisschen entspannt. Gehst an und sagst «Hoi». Und sie sagt «Ja, hoi» und so, sagst, darf ich dir etwas sagen, was ich gerade vorher erlebt habe? Oder darf ich dir etwas Ehrliches von mir sagen? Wenn sie sagt «Ja», dann sagst du das, was dir durch den Kopf gegangen ist in den letzten paar Minuten. Oder kannst du es generalisieren, kannst sagen, weißt du was, ich habe totale Ansprechangst. Und wenn ich eine Frau sehe wie dich, ich mache einfach nichts. Und sie sagt mir, was auch immer. Du kannst selber nachher ausführen, wie es weitergeht. Sie sagt mich auf oder ich weiss nicht, wie Frauen heutzutage ticken. Das, was sich gerade dann richtig anfühlt. Versuch möglichst Kongruenz zu dem, was du gerade fühlst. Das heisst nicht, dass du jetzt ihr einen Roman musst erzählen musst. Halt dich ein bisschen kompakt, aber weißt du was, ich habe Ansprechangst. Weißt du was, ich weiss nicht, wie man am besten auf Frauen zugeht. Und dann schaust du mal, wie sie darauf reagiert. Die eine sagt, hey, alles easy, machst du schon gut, kurze Antwort. Die anderen sind ausführlicher. Aber das Wichtigste ist, du machst es. Und du wirst merken, 99 von 100 Frauen sind ganz locker drauf. Und finden es super, was du machst. Und nochmal etwas, durch das, dass Frauen ja selten Männer ansprechen, können sie sich gar nicht vorstellen, was wir alles durchmachen. Weil das sind ja nicht die, die nachher den ersten Schritt machen. Den ersten Schritt machen sie zwar schon mit dem Augenkontakt, wenn es gut kommt, aber wir sind trotzdem die, die hingehen. Das heisst, wenn ich jetzt dich als Frau anspreche und deine Kollegin ist nebendran und sagen wir, in der Disco passiert das eher und du gehst weg, dann ist das für dich eher ein Zeichen von, ah, okay, du hast jetzt einfach links liegen lassen. Das ist eher ein gutes Gefühl, während es für dich ein schlechtes Gefühl ist. Oder? Aber wenn sie würde in der Disco auf dich zukommen und das Kollegin sehen und du würdest sie ablehnen, dann würde sie sich schlecht fühlen. Und das können Frauen eben nicht richtig verstehen, weil sie es eben selten machen. Und wenn du das ihr so kannst so sagen und sagen, ich bin nervös, so geht's mir, dann hilft dir das primär mal, dass du merkst, hey, die Frauen sind eigentlich alle ganz cool drauf. Die eine ist vielleicht lang, kann auch sein, dass du eigentlich sagst, wow, die ist der Hammer, überwindest dich, sagst ihr das und merkst, ja, naja, das ist jetzt nicht so spannend. Das ist auch gut möglich. Aber vor allem merkst du, hey, die sind ganz normal. Und dann nimmst du sie aber vom Podest. Wir tun sie am Anfang immer aufs Podest, ah, die Prinzessin, die, ah, die Schöne und alles. Und du bist noch auf einer Augenhöhe.